Hallo und herzlich willkommen auf dem Stoffmieze YouTube-Kanal. Heute zeige ich euch, wie ihr diese schöne Windeltasche für Babys näht. Diese hat auf der Innenseite 2 große Taschen für Windeln und 3 kleine weitere Taschen. Des Weiteren besitzt sie oben ein Schnullerbändchen. Weitere Nähanleitungen von mir findet ihr unten in der Videobeschreibung. Ihr benötigt wie immer eine Nähmaschine, dann eine Schneidematte, eine Stoffschere, ein Magic Pen zum Aufzeichnen, 2 Stücke Flieseline H250 zum Verstärken des Druckknopfes, dann noch Stecknadeln zu Fixieren des Nähstücks und ein Stück Gummilitze, der eine Länge von 30 cm haben sollte. Genau, dann noch Druckknöpfe. Dann 2 Baumwollstoffe eurer Wahl. Für die Außen- bzw. Innenseite habe ich hier die Maße 30 x 40 cm gewählt und auch schon zugeschnitten. Genau. Für das Schnullerband habe ich hier die Maße 20 cm x 6 cm verwendet. Und für die Innentaschen habe ich hier so einen grau-blauen Stoff. Meine großen Taschen haben die Maße 30 x 34 cm und die kleine Tasche hat 30 x 25 cm. Genau, zum Schluss braucht ihr noch Volumenvlies. Dieser hat die Maße 30 x 40 cm. So, wir fangen mit dem Schnullerbändchen an. Dieses legen wir in der Mitte rechts auf rechts zusammen und fixieren das Ganze einmal mit Stecknadeln. So, wenn dann alles festgesteckt ist, wird an der oberen Kante und an der langen offenen Kante mit einem Gradstich zusammengenäht. Zunächst aber legen wir erstmal das Schnullerbändchen beiseite. Ja, bevor es jetzt ans Nähen geht, stecke ich erstmal meine Innentaschen fest. Hierzu nehme ich mir erstmal eine der großen Taschen und genau, falte diese in der Mitte zusammen. Im Anschluss daran nehme ich mir dann die kleine Tasche, falte diese ebenfalls in der Mitte und lege diese dann genau auf die Kante der Außentasche. Hierbei bitte beachten, dass auch wirklich Kante auf Kante liegt. Genau, wenn das alles so liegt, wie es liegen soll, fixiere ich das Ganze mit Stecknadeln. So, die Tasche ist nun fertig festgesteckt. Da ich meine Tasche noch unterteilen möchte, nähe ich hier an den gezeigten Stellen noch mit einem Gradstich entlang. Ihr könnt das aber auch gern so lassen, wenn ihr wollt. Ich zeige euch hier nochmal, an welchen Stellen ich überall zusammengenäht habe. So, beim Schnullerbändchen schneide ich jetzt noch die Ecken ab, damit sich der Stoff gut um die Ecken legt. Im Anschluss wird jetzt die Flieseline aufgebügelt und zwar in Höhe, wo der Druckknopf sein soll. Also circa hier und dann dort. Ja, wenn ich das aufgebügelt habe, wird das Schnullerbändchen dann noch gewendet und gebügelt. Das Schnullerbändchen ist nun fertig gewendet und glatt gebügelt und kann erstmal beiseite gelegt werden. Jetzt nehmen wir uns die Innenseite des Stoffes und legen dort die Taschen hoch und fixieren das Ganze einmal mit Stecknadeln.
So, dann nehmen wir uns das Schnullerbändchen und befestigen dieses mit der offenen Seite genau oben an der Windeltasche. Hierbei bitte darauf achten, dass ihr wirklich alles schön gerade feststeckt, nicht dass dann am Ende beim Nähen alles schief wird. So, dann nehmen wir uns das Volumenvlies und legen unsere Innenseite dort drauf. Genau, und wir fixieren auch alles noch einmal mit Stecknadeln. Ich habe mir jetzt hier noch ein Stück Gummilitze für den Verschluss zugeschnitten. Das hat eine Länge von 30 cm und das fixiere ich jetzt ebenfalls mit Stecknadeln. Anschließend nehme ich mir den Stoff für die Außenseite und lege diesen rechts auf rechts auf und fixiere das Ganze wieder mit Stecknadeln, damit beim Nähen nichts verrutscht. Wenn dann alles fixiert ist, kann zusammengenäht werden. Und zwar nähen wir ringsherum mit einem Gradstich zusammen, außer hier unten. Da lasst ihr bitte eine Wendeöffnung von 10 cm. Ich zeige euch hier nochmal schnell, wo ich zusammengenäht habe. Unten habe ich eine Wendeöffnung von 10 cm gelassen. Jetzt nehme ich mir noch die Schere und schneide die Ecken ab. Hier bitte wieder vorsichtig, damit ihr die Naht nicht verletzt. Im Anschluss daran können alle Stecknadeln entfernt werden und die Windeltasche dann durch die Wendeöffnung gezogen werden. Fertig gewendet sieht dann das Ganze so aus. Jetzt ist die Tasche auch schon fast fertig. Jetzt bringe ich nur noch den Druckknopf an und schließe dann im Nachhinein die Wendeöffnung. Der Druckknopf am Schnullerbändchen ist nun angebracht. Jetzt haben wir hier unten noch die offene Wendeöffnung. Diese schließe ich mit einem Matratzenstich. Ihr könnt aber auch gerne knappkantig mit der Nähmaschine einfach drüber gehen. So, die Wendeöffnung ist nun verschlossen und somit ist die Windeltasche auch schon fertig. Ging doch ganz einfach, oder? Wenn euch mein Video gefallen hat, dann gebt mir doch einen Daumen nach oben oder abonniert kostenlos meinen Kanal. Falls es Fragen oder Anregungen gibt, schreibt mir das gerne in die Kommentare. Bis zum nächsten Video, eure Stoffmieze.